Wo war denn Siki? Chris, ich bin dran. Ja, ich hab gewonnen. Ich bin hungrig. Ich auch. Los geht's. Nichts? Let's go. Yay. Eiswagen. Ja. Shh. Shh. Let's go. So viel Eiscreme. Wow, das ist toll. Wow. Chris, lass uns reingehen. Ja. Wow, wow. Toll. Okay. Cool. Ich will das oder das oder irgendeins. Chris, schau mal. Yummy. Ich möchte eine Kugel Vanille. Ich auch. Yummy. Geh mir Streusel drauf. Ja. Ja. Oh ja. Ich hab Schokolade. Ich hab Erdbeere. Mh, yummy. Was? Äh? Mommy. Mommy. Aha. Was macht ihr in meinem Wagen? Wir wollten nur sehen, was drin ist. Kein Problem. Ich zeige euch alles. Das ist ein Kühlschrank mit Getränken. Aha. Hier hab ich ein paar Kugeln Eiscreme. Wollt ihr es selbst probieren? Ja. Los geht's. Sucht euch eine Sorte aus. Ich möchte Erdbeere. Mama, was magst du? Schokolade oder Karamell? Ich denke Schokolade. Okay. Und mit ein paar Nüssen. Oh, das ist wirklich nett. Mh. Das hier ist für dich, Mama. Danke. Mh. Ich mag das. Wollt ihr waffeln? Aha. Okay. Lass uns waffeln machen. Ja. Schau. Und verrühren. Gut gemacht, Chris. Yeah. Ja. Lass uns das machen. Und warte eine Minute. Okay. Okay. Oh. Oh. Das ist für dich. Danke. Mh. So lecker. Danke. Ah. Oh. Smoothie. Banane. Und Milch. Das ist für euch, meine Lieben. Vicky, Chris. Danke. Aber denk dran, ist nicht so viel Eis. Danke, Mama. Einen schönen Tag noch. Wow. Mami, es ist schlecht für dich, Limo zu trinken. Das ist meine Limonade. Für mich ist das okay. Mami, das ist ungesund. Tut mir leid, aber ich mag sie. Komm, Niki, geh spielen. Okay. Hm? Oh. Lass uns Mama reinlegen. Hm? Mami, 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 hilf mir. Oh. Okay. Oh. Oh, meine Kinder. Mami, Mami. Oh, meine Kinder. Oh, meine Jungs. Oh, was ist denn passiert? Okay, ich werde dir helfen. Oh, was ist das? Oh, wo ist meine Limo? Oh, meine Jungs. Seht nur. Mama, Mama, schau mal, was ich gezeichnet habe. Oh, nein. Oh, was soll das sein? Schon wieder? Was, äh, was ist das? Mami, es ist nicht gesund, Soda zu trinken. Okay. Oh, wow. Oh, trinkt gesundes Wasser. Okay. Oh. Kinder, nicht vergessen, gesundes Wasser zu trinken.